Schaut so aus. So, die Ratte müssen mer noch erledigen. Ja, Pfeile machen dir nicht viel aus. Aber ein Zauberspruch? Licht und Heilung. Bringt uns nix. So. Dann machen wir uns auf einen harten Kampf bereit. Na toll. Also es wird hart. Die Templer hätten mir eigentlich auch helfen können. Die stehen vorm Tor und dann nix. Ja. Wir haben ja Zeit. Es eilt ja gar nix. So. kurz zwischenspeichern. So, ein Schlag noch. So, endlich. Erstmal wieder heilen. So. Minecrawler Eye. So, wollen mer hoffen, dass das das Sekret enthält. An der Königin gibt's ja nix. Nee. Da kann man nix holen. Ja, dann denk ich mal, dass das das war. Gehn mer mal zurück. Und wir haben schon wieder 15 Lernpunkte und können wieder irgendwas ausbauen. So, san mer von da kemma, oder? Ja. Das war aber ein kurzer Weg. Is mir irgendwie länger vorkemma. So, Freunde. Ich habe das Nest der Königin gefunden. Im Namen der gesamten Bruderschaft danke ich dir dafür. Möge der Schläfer auch weiterhin seine schützende Hand über dich halten. Der Schläfer erwache. Ich habe das Nest der Crawler gefunden. Wunderbar. Gehe nun zurück ins Lager und beende deine Mission. Cor Kalom erwartet dich bestimmt schon. Der Schläfer erwache. Ich habe das Nest der Königin gefunden. Du hast Mut und Kampfgeist bewiesen. Solche Leute können wir gebrauchen. Möge der Schläfer dich schützen. Für Gomez. Die Bedrohung durch die Minecrawler dürfte beendet sein. Das ist eine gute Nachricht. Werde gleich einen Boten zu Thorus schicken. Aber hurtig. So, wir gingen zurück zu Cor Kalom.